Moin und herzlich willkommen aus Wedel. Genauer gesagt aus der Moorweg-Siedlung. Mein Name ist Daniel Hofmann, Ihr Immobilienmakler aus Holm für Wedel, den Kreis Pinneberg und den Hamburger Westen. Und heute zeige ich Ihnen Ihre neue Immobilie. Der Gneterkuhlenweg in Wedel. Am Rande der Moorweg-Siedlung, nahe der Grenze zum Klövenstehen. Ein freistehender Bungalow, der über die Jahre stetig erweitert wurde. Im Sommer starten Sie Ihren Tag auf Ihrer nach Südost ausgerichteten Terrasse. Hinter der massiven Bauweise verstecken sich ca. 127 Quadratmeter Wohnfläche sowie ein Teilkeller mit Sauna. Lassen Sie die Tage ausklingen in Ihrem fast 30 Quadratmeter großen Wohnzimmer. Durch die große Fensterfront haben Sie in den hellen Monaten auch abends noch ausreichend Tageslicht. Das Esszimmer gegenüber der Küche, der perfekte Ort, um mit der Familie zusammenzukommen. Zwei geräumige Schlafzimmer sorgen für erholsamen Schlaf. Das Gäste-WC mit Oberlicht und das schöne moderne Vollbad mit Badewanne und Dusche. Zu guter Letzt bleibt noch der schöne Garten mit größtenteils Westausrichtung für die entspannten Abende in den Sommermonaten mit der Familie oder mit Freunden. Das ist nicht mein Büro, aber es könnte Ihr neues Büro sein, Ihr Ort für Homeoffice. In meinem Büro warte ich auf Ihre Anfrage. Fragen Sie am besten direkt jetzt das Exposé an, buchen Sie sich einen Besichtigungstermin und ich zeige Ihnen Ihr neues Zuhause. Ich freue mich auf Sie.